Hi, ich bin Michi, ihr seht Mimic Media und das ist der neue Zhiyun Webuild 3S. Und ob dieser Gimbal der richtige für dich ist, erfährst du in diesem Video. Der Webuild 3S in der Combo Edition kommt in dieser lächerlich großen Tasche. Keine Ahnung, was Zhiyun sich dabei gedacht hat, aber ich kann mir nicht vorstellen, dass irgendjemand Verwendung für dieses Riesenteil hat. Außer vielleicht als Boxsack oder so. Mit dabei sind USB-Adapterkabel, eine Abstandsplatte, ein Viertel Zoll Schrauben und Objektivsupport und die Zhiyun Quick Release Plate. Im unteren Teil des C-Sacks findet ihr den anschraubbaren Mini-Tripod. Und oben natürlich den eigentlichen Gimbal und die Armstütze mit verstellbaren Handgriff. Diese muss man umständlich rausfummeln. Ich hätte mir hier wirklich lieber einen kleinen kompakten Koffer gewünscht. Die Armstütze und Handgriff lässt sich easy mit einem Quick-Release-System anbringen bzw. abnehmen, somit ist der Gimbal noch leichter und kompakter. Die Verarbeitung und Materialien des Gimbals haben eine gute Qualität und wirken sehr hochwertig. Ein nützliches Feature des Webuild 3S ist das eingebaute Licht, das sich in Helligkeit und Farbtemperatur über das Drehrad einstellen lässt. Die innovative und einstellbare Armstütze nimmt Gewicht vom Handgelenk, was gerade bei längeren Shootings vom Vorteil sein kann. Der Handgriff lässt sich nach außen klappen und ist in der Länge einstellbar, ideal für anderslang, also bodennahe Aufnahmen. Ein Nachteil gibt es hier aber. Das gesamte Layout, also Griff, Armstütze und Joystick am Gimbal, ist ausschließlich für Rechtshänder geeignet. Wenn du also Linkshänder bist, kannst du dir das Kombo-Paket gleich sparen. Der Gimbal ist mit knapp 1100 Gramm sehr leicht. Mit der Armstütze, Handgriff und Tripod kommen dann nochmal so 700 Gramm dazu, also ungefähr 1,8 Kilogramm. Apropos Gewicht, wie viel trägt der Webuild 3S überhaupt? Zhiyun macht dazu keine genauen Angaben, aber meine Sony A7 III mit Small Rig Cage und Tamron 28 bis 70 mm Objektiv trägt er ohne Probleme. Mein Setup hat ungefähr 2 Kilogramm und ich denke, da geht noch einiges mehr. Ihr könnt mir ja mal in die Kommentare schreiben, ob ich hierzu noch weitere Tests machen soll. Alle Instagram Reel Shooter und TikToker unter euch feiern bestimmt das leichte Switchen in den Vertical Mode. Einfach Quick Release öffnen, 90 Grad drehen, fertig. Keine zusätzlichen Anbauteile oder Werkzeug nötig. Gegebenenfalls muss der Gimbal neu ausbalanciert werden. Wenn ihr wie ich ein AK Swiss Quick Release System nutzen wollt, kann es sein, dass der Aufbau zu hoch wird. Der Schwerpunkt der Kamera verlagert sich nach oben, um dies auszugleichen muss man die Baseplate absenken. Jedoch ist der Einstellarm in Z-Richtung dafür etwas zu kurz, um die Kamera perfekt auszubalancieren. Wie ihr sehen könnt, ist die Kamera zu Top-Heavy und kippt über. Die Motoren von Gimbal sind in meinem Fall aber stark genug, dies ohne Probleme auszugleichen. Ich würde es trotzdem besser finden, wenn der Arm so 1 bis 2 cm länger wäre. Eine deutlich bessere Lösung für dieses Problem liefert Small Rig. Diese AK Swiss Baseplate ist eigentlich für den DJI RS3 gedacht, passt aber auch in den Webuild 3S. Mit dieser Adapterplatte ist der Aufbau flach genug, dass ich mein Setup perfekt ausbalancieren kann. Was ich richtig gut finde, ist, dass der Gimbal sich leicht übers integrierte Display bedienen lässt und keine nervige App nötig ist. Automatische Motorkalibrierung, Deadband und Smoothness Settings und so weiter geht alles direkt am Gimbal. Man kann mit dem Gimbal die Kamera ohne Kabel mit Bluetooth steuern. Anfangs hat sich bei mir der Gimbal zwar mit der Kamera verbunden, aber ich konnte die Kamera irgendwie nicht mit dem Gimbal steuern. Das lag aber an der Einstellung der Kamera. Wenn du also eine Sony-Kamera hast und die Steuerung nicht geht, musst du im Menü auf Seite 3 bei der Sony A7 III zum Beispiel bei Bluetooth-Fernbedienung auf Anstellen. Und zum Verbinden der Kamera mit dem Gimbal auf Seite 2 Bluetooth-Einstellungen, Bluetooth ein und dann koppeln. Dann am Gimbal auf Menü, BLE-Shutter und mit der Kamera verbinden und an der Kamera bestätigen. Diesen Prozess muss man nur einmal machen, danach geht die Verbindung automatisch. Ein weiteres richtig nices Feature ist das programmierbare Drehrad an der Vorderseite des Gimbal, auf das man sich individuelle Funktionen legen kann. Ich habe hier die Tilt-Achse vom Gimbal draufgelegt, sodass ich die Neigung der Kamera mit dem Drehrad steuern kann. Man kann aber auch Kamerazoom oder ISO und so weiter damit steuern. Kommen wir zu meinem Fazit. Der Webuild 3S ist ein richtig guter, kleiner, kompakter Gimbal mit gutem Preis-Leistungs-Verhältnis und vielen nützlichen Features.
Smoothie Aufnahmen gelingen dank neuesten Stabilisierungsalgorithmus direkt out of the box, ohne großartig irgendwelche Smoothness oder Deadband Settings zu machen. Man kann natürlich alles verfeinern, aber auspacken und Spaß haben ist hier angesagt. An manchen Stellen könnte es jedoch etwas ausgereifter sein, wie zum Beispiel Arca-Swiss Support und ein Layout, das sowohl für Links- als auch Rechtshänder geeignet ist. Und vor allem, was zum Fixer, diese riesen Tasche, Alter.